Kaum zu glauben, aber für 17,99 Euro bekommt man den Spotlight-Verbund von Veko Feuerwerk bereits zu kaufen. Und was für diesen Preis rauskommt, seht ihr jetzt gleich im Test. Und was für diesen Preis rauskommt, seht ihr jetzt gleich im Test. Und was für diesen Preis rauskommt, seht ihr jetzt gleich im Test.